Die lauriternische Litanei, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöse der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifältigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heilige Mutter Gottes, bitte für uns, Heilige Jungfrau, bitte für uns, Mutter Christi, bitte für uns, Mutter der Kirche, bitte für uns, Mutter der göttlichen Gnade, bitte für uns, Mutter, du Reine, bitte für uns, Mutter, du Kreuche, bitte für uns, Mutter ohne Makel, bitte für uns, Mutter du Vielgeliebte, bitte für uns, Mutter, so wunderbar, du Wunderbare, Mutter des guten Rates, Mutter der schönen Liebe, Mutter des Schöpfers, Mutter des Erlösers, du kluge Jungfrau, Jungfrau von den Völkern gepriesen, Jungfrau mächtig, uns zu helfen, du gütige Jungfrau, Jungfrau, du Magd des Herrn, du Spiegel der Gerechtigkeit, bitte für uns, du Sitz der Weisheit, bitte für uns, du Ursache unserer Freude, bitte für uns, du Kelch des Geistes, bitte für uns, du kostbarer Kelch, bitte für uns, du Kelch der Hingabe, bitte für uns, du geheimnisvolle Rose, bitte für uns, du starker Turm Davids, bitte für uns, du Elfenbeinerner Turm, bitte für uns, du goldenes Haus, bitte für uns, du Bundeslade Gottes, bitte für uns, du Pforte des Himmels, bitte für uns, du Morgenstern, bitte für uns, du Heil der Kranken, bitte für uns, du Zuflucht der Sünder, bitte für uns, du Trost der Betrübten, bitte für uns, du Hilfe der Christen, bitte für uns, du Königin der Engel, bitte für uns, du Königin der Patriarchen, bitte für uns, du Königin der Propheten, bitte für uns, du Königin der Apostel, bitte für uns, du Königin der Märtyrer, bitte für uns, du Königin der Bekenner, bitte für uns, du Königin der Jungfrauen, bitte für uns, du Königin aller Heiligen, bitte für uns, du Königin ohne Erbschuld empfangen, bitte für uns, du Königin aufgenommen in den Himmel, bitte für uns, du Königin des Heiligen Rosenkranzes, bitte für uns, du Königin des Friedens, bitte für uns, Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, erbarme dich unser, Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, er erhöhe uns, Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, er verschone uns, Lasset uns beten, Gütiger Gott, du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben, höre auf ihre Fürsprache, Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit, der erinnst, aber gib uns die ewige Freude, durch Christus, unseren Herrn, Amen, Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit, Amen, Maria mit dem Kind erlebe, und zu allen deinen Segen gib.